Fräulein Lydia, wie schaut's denn aus? Konnt du noch? Ich glaab, die macht schun schlapp. Was sagt er? Ach so. Bin immer noch da. Nein, Babe. Ihr geht vor. Ich. Etwas Gift brauch ich. Vogelnest. Drosselei, rammi aus. Die Gallenschluchtmine. Weit is nimmer. Grad muss ich runter dafür. So, pass auf. Die Banditen. Selbstverständlich daheim. Ja, eh doch, ha? Nervös. So, die Damen und Herren, noch mehr daheim? Schon, oder? Ein bissel was wird immer geboten. Eisenpfeil. Oh Gott, hab ich grad den Korb gestohlen. Meiner Gier. Wie schaut denn aus, wir quatschen? Sterbt, ekelhafter Ork! Pass auf, der einarmige Bandit. Das war gar nichts. Euresgleichen hat keinen Platz hier. Zieh euch bei lebendigem Leib die Haut ab. Pass auf. Schlucken, Ober. Sterben. So, da geht er rein. Da haben sie eine Schmiede. Wer? Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Ja, da. Banditen, Gesichtloser. Verdammt! Erbärmlicher Das haben wir, Lydia. Ich die noch da. Die Lederarmschienen. Brauchen ma net. Aber ein Aufstieg. Gebratenes Ziegenbein. Uff des hab ich Bock. Aber so richtig. Stahldolch. Aha. Schmuck kann ich ma aa basteln. Aus dem Goldbarren. Mach mol. Geht das? Und verbessert, jawohl. Der Korundumbarren. Jetzt schön. Her damit. Schmied ma ei. Vielleicht lernen ma was. Geht das? Und wenn ich's grad verkauf, geht das Klump. Lydia, zu Schwert und Bogen der jungen Banditen. Hab ihm doch gesagt, er soll einfach das Gold raus. Wer? Aber hat er zugehört? Natürlich nicht. Immer müssen. War das. Ein Banditenanführer. Nicht der Obermacker. Verdammt! Hey, hau nei. Na gut. Der Stahlkrieghammer der Schwächung. So, da is ein Met drin. Scheiße, die ganze Kiste gestohlen. Ja, da kann ich Erz schürfen, aber das tu ich net. Ich klau lieber. Gott, hab ich da durchgeschossen schon? Da war doch noch ein Trank drin, oder? Kann das sein? Ja gut, is ja fort. Ein kaiserlicher Bogen der Ermüdung. Pass auf, meine neue Stufe. Wo her gleich? Aber das investieren wir in Ausdauer. Der Taschendiebstahl. Machen wir mal. Den brauch ich noch. Pass auf, da bin ich immer. Gehn durch. Ja, sag mal, da könnt ich noch schürfen, gell? Wenn ich was brauch. Ja gut. Friss es zusammen, gell? Damit wir das Gewicht loswerden. So, jetzt sagt er, die Goldschluchtmine haben wir abgeschlossen. Werden wir aber schnell reisen, tät ich sagen. Und zwar reisen wir jetzt nach Weißlauf. Da können wir ein bissel was abschließen, schön. Ja, da sind wir wieder. Beim besten Wetter. Hey, bleib mir da. Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. Ja, das tue ich. Muss ich auch, wenn ich eines Tages so gut wie Eolund Graumähne sein will. Ich habe sogar gerade mein bestes Stück fertiggestellt. Es ist ein Schwert. Ich habe es für den Jarl hergestellt, für Balgruuf den Älteren. Es ist eine Überraschung und ich weiß nicht mal, ob er es annehmen wird, aber könntet ihr das Schwert zu meinem Vater Proventus Aveniki bringen? Er ist der Vogt des Jarl. Er weiß, wann der richtige Moment ist, es ihm zu geben. Danke. Balgruufs Zweihänder. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Ja, also gut. Ich arbeite für Beletor im Mein Freund, was ist da los? Gibt's ein Freibier? Weil soll ich reisen? Die Nordstahl-Panzerhandschuhe, warte mal, die können wir verbessern. Auf 14. Geht das? Kennt ihr meinen Vater? Er ist der Vogt oben in der Drachenfeste. Du, gell, belästige mich nicht. Wollt eigentlich grad verkaufen. Ich helfe meinem Vater auf vielerlei Weise. Das ist den Leuten nicht bewusst. Lilith. Die Webermaid. Habt ihr euch schon als Söldner versucht? Da, die hab ich schon gesucht. Manchmal fehlt mir das. Ihr habt es gefunden? Ich suche nun schon seit Monaten nach dieser Klinge. Und ihr habt es ganz allein mit diesen Banditen aufgenommen? Danke. Mein Vater hatte eine besondere Technik für Schwert und Schild. Ich will sie euch beibringen, ihm zu Ehren. Einhändig verbessert. Nun gut. Und Blocken verbessert. Seid ihr oft im Wolkenbezirk? Oh, was für eine Frage. Natürlich seid ihr es nicht. Hey, Isolde. Es ist ein schöner Tag, wenn ihr in der Nähe seid. So geht es hier gern. Frisch gebackene Brote. Arkonisches Bier. Lydia, holt die Stellung. Ich räum ein bissel aus. Meine Sucht. Ich hab die Sucht zu klauen. Ich kann nicht anders. So, das arkonische Bier. Was gibt man hier da? Ach so, Carlotta. Reifes Obst und frisches Gemüse zu verkaufen. Von den Feldern und Obstgärten Weißlaufs direkt auf eure... Wirklich? Ihr habt diesen Lautenspieler davon überzeugt, mir nicht mehr nachzustellen? Ich würde ja den Göttern danken, aber werde mich damit begnügen, euch zu danken. Hier habt ihr ein paar Münzen für eure Hilfe. So, den Mikkel, den haben wir überzeugt. Vergesst nicht, täglich frisches Obst und Gemüse zu essen. Den hab ich verdroschen. Verstrich und Faden. Ich verbringe viel Zeit an den Marktständen, damit ich das Kaufmannshandwerk erlerne. So, da meinen hochnäsigen Hochelf, tät ich sagen. Wenn ich eines Tages eine Taverne aufmache, dann brauche ich mehr Erfahrung. Ihr seht aber wirklich müde aus. In der beflaggten Mähre sollen noch Betten frei sein. Nichts! Nein, weniger als Brenuin. Ich habe nichts getan. Ach so, der Typ mit dem Bier. Ist es denn zu glauben? Argonisches Bier. Meinen ergebensten Dank. Hier, nehmt diesen Heiltrank. Ich habe ihn im Tempel gefunden. So ein Zufall. Aber find immer so Sachen. Vertraue mir, Weißlauf. Vertraue auf Heimskir. Und da drüben ist die Tiefenschmiede. Die Nummer mit dem Werwolf. Die machen wir später. Den Neuen dazu gesalbt, sein heiliges Wort zu verbreiten. Was ist denn? Könnt ihr den Anblick einer starken Nordfrau nicht ertragen? Olfina. Die arrogant. Immer schön den Himmel im Auge behalten, Reisender.